Hast du da einen Tumbler mit? Ja. Alter. Nur mal einen Becher. Ja, ich habe meinen Becher nämlich vergessen. Das war schlau. Oh, kleines Schlückchen da rein, so durch da rein. Was ist denn jetzt? Schluckst du? Ja, sicher. Atmen lassen. Hast du einen... Ich sag was, so Pulle. ja, schön. Nee, weiß ich nicht. Ich hab nichts hier. Du hast noch einen Becher? Nee, das ist der von Dr. Ost. Hier ist da ein Becher. Aber kannst auch gerne mal einen Becher nehmen. Willst du keinen? Nur den Nee, ich Suppentopf. möchte nicht, danke. Dann nehme ich deinen Becher. Im Bier stehen. Vorsorglich. Der ist vorsorglich kalt. Nachsorglich. Hast du einen Schmock an? Jo. Schmock. Der Da steht der aber. Ich finde, der kleidet dich ungemein. Ja, das ist ein bisschen lang, oder? Nee. Ja. Achso, das muss so sein. Hast du eigentlich mal was wegen deinem entzündeten Auge gemacht? Ja, ich? Wegen der roten Lampe. Müssen so langsam kommen auf das Niveau. Kannst du noch mal so ein Wein exen? Ja, Niveau-Limbo spielen wir gleich. Das ist super. Ich kann auf jeden Fall drunter her, glaub mir. Glaub mir. Das ist laut hier. Salute. Ha! Was? Salut. Kein Grund, mich zu beschimpfen. Entschuldigung. Ja. Achso. Bong, Plastikglas hier, Alter. Komm her, Alter. Wohl sein. Ja. Ebenso. Ja, jetzt nimm dir mal ein Becherchen da aus. Wo ist das Finish? Lass dich doch gar nicht drauf ein, Mensch. Nee, komm, gib her. Ich mach das. Liebe Koch. Aber er macht das jetzt. Ich mach das. Ja, klar mach ich das. Aber wir tun das mal eben auskratzen. Gib mal her. Ich krass das aus. Oh, jetzt guck mal, jetzt hat Mit den Zähne! Jetzt hat er aber hier den Jetzt hat er Blut geleckt. Nee. Verbranntes. Na, nochmal. Ich beschwert, dass ich das im Warm sitze. Ich beschwöre mich nicht. Ich will nie machen. Da kennst du mich aber schlecht. Wieso? So. So. Ich lege mich erstmal eine Runde hin. Nee, wo ist das Öl? Oh. Scheiße. So. Dann Filet ist, da ist auch, ach, Her damit. womit? Mit dem Filet. Könnte auch mehr als 500 sein. Ist auf jeden Fall ein gutes Stück. Aber gewaschen war das, bevor das vakuumiert wurde, oder? Das heißt, denke ich mal. Ja, habe ich so gekauft. Ein Vakuumier. Gib mal das Wasser. ...500 Gramm, Alter. Ja, kommt doch hin oder nicht? Das ist mehr. Mal Zewa-Rolle. Hast du nicht, ne? Gut, dann wird's jetzt laut. Nicht so.
Gerüchte im Licht. Warte, spektakulär, spektakulär. Ah, no. Warte mal an. Einmal lupfen. Kannst du das schlecht drehen, das Ding mit dem dünnen Griff? Ah. Ja. Das Fleisch ist aber auch geil. Ach so, den Saft. Ist ja auch ein Steg. Warte. Nur mal das scheiß Blechbesteck da weg. Das war das Fleisch. Sag mal. Gibt's? Food Porn. Jetzt mal ohne Scheiß, das ist absolut Saft an der Klinge, da, perfekt. siehst du da? Hast du das gesehen, Alter? Lass mich auch mal auf einen guten Platz. Das ist mir auch mal einen guten Platz. Voll die Food Porn Junkies. Ja. Film das! Ja, bin dabei. Film das. Film das. Los, film das. Nimm's auf! Ein Träumchen. Junger Mann, Chapeau. Meine Güte. Oh, feines Stück. Bird entgenommen oder was? Jungs, greift zu, holt euch. Ja, holt euch Besteck, ne? Hast du schon Salz drauf? Hast du ganz am Nee. Gummi? Nee, Nein, noch nicht. Das Salz muss noch ist drauf, hier. auf jeden Fall. Ganz wichtig. Tu mal Warte, Salz. warte, ich schneide das erst den Rest auf. Warte. Nee, da wird ja nur bei mir jetzt was drauf getan. Achso, ja, mach mal Kann hier. Die überhaupt Scheiben nicht kannst du hier. ruhig schon mal würzen hier. Die Lampe stört. Entschuldigung. Bitte. Entschuldigung, ich kann so nicht arbeiten. Entschuldigung. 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 Ich gehe auch mal hier hinter die Absperrung. Ist bequem auf jeden Fall. Ernsthaft. Scheiß auf Besteck. Ernsthaft? Ends jetzt. Im Ends. Hast du alles dran schon? Hier, Pfeffer, Salz? Pfeffer brauchst du da nicht, nur Salz. Hat das noch Pfeffer drauf? Was? Ja. Guck mal, nur Pfeffer ist mir nur Salz hier. Hier deine Gabel, wenn du möchtest. Ich brauche nicht. Auf einmal, was? Ist das lecker. Sieht gut aus. Schmeckt auch. Nimm mal hier, zieh mal da unten dran. Ja. Tu mal unten bei mir dran. Tu mal ziehen. Was ist denn mit deinem Messer, sag mal? Zieh mal. Ist das perfekt oder nicht? Ist geil. Riecht lecker. Immer sind Hände im Weg. Hier. Nee, warte mal, so. Hand weg, Hand weg, Hand weg. Was will das da? Aber du kannst ja noch ein bisschen
was drauf machen. Angewürzt. Jetzt im Gesicht rumgerieben oder was? Ich will auch so riechen. Hinter die Ohren. Ich will auch Richtig so feines Stück. Genau so. Immer. Direkt nach dem Wachwerden. Möchte ich genauso riechen. Dummer. Lecker. Komm, Herr Doktor, greif zu. Oh, ich bin jetzt voll. Sind doch noch genau 3 Stücke. Haut ran. Hier. Ich habe noch eins in der Hand. Nimm mal eins. Ich bin jetzt. Nimm das kleine an der Seite. Ich will nichts Nimm mehr. jetzt. Nein, Feierabend. Ich mag immer. Bevor es kalt wird, dann machst du es gar nicht mehr. Morgen immer mit euch zu diskutieren. Zieh ab. Boah, ist das Die lecker. Gabe. Alles weg, siehst du? Ey, Herr Doktor, geil. Vielen, vielen Dank. Ja. Richtig lecker. Nein, Die Suppe? Oh nein, die Suppe. die Suppe. Oh, Oh mein Shit. wie konnte das nur passieren? Nein. Ja. Auf die Kette getreten. Weißt du, mit den Händen ja schaffen, mit dem Arsch umgerissen. Nee, ich bin auf die Kette getreten. Ja, ja. Ah, Dann müssen wir mit den Schweinen leben. da sind schon welche. Ach, was nutzt es, über verschüttete Suppe zu klagen, ne? Ja. Da ist doch ein. Mega, ich will das. Nein. Ich will das. Nein. Doch. Nein. Das ist schon angekaut. Mit dem habe ich zu viel Arbeit. Ja, Warum? das ist es wirklich. Ich weiß nicht warum. Greif zu jetzt hier. Nein, warum zu viel Arbeit? Mein Dope trocken. Das wurde versuppt. Versuppelt. Das ist nur ein Finger. Stell dich nicht so an. Entschuldigung. Hier, Atti. Jo. Njom. Von dir Metzger oder wie? Nein, bei uns. Im Rewe. Nein, bei uns. Das, Nein, bei uns im Rinderland. Freund von dir? Nein, bei uns. wo wir Birnen-Senfsoße. Fruchtiger Preiselbeer-Sahne-Meerrettich. Dazu ungarische Paprika. Und Ach nee, ungarisch, ne? Alles. Ziegenkäse. Oh, da ist der Rauch wieder. Hallo, Herr Rauch. Siegfried.
Was ist das? Erdnussbutter. Ja, so wie. Geil. Treats nur nicht mit Schokolade drin, sondern mit Eisensteak hier. M&M's. Treats. Du hast das Glas nicht getroffen beim ersten Mal. Ich hab's gesehen. Falsch gesehen. Nein, das war voll daneben. Nope. Doch. Doch. Ups. Dr. Ost, magst du Käse? Ziegenkäse? Nee, danke. Ich habe hier die Leckereien. Ich esse keine schlechte Milch. Ich auch nicht. Nee, Käse esse ich schon, aber Ziegenkäse ist nicht so mein Favorit. Ja, bitte? Ich wollte sie den Schlaf schaukeln. Das kannst du schön sein lassen. Du musst kotzen. Ich muss kotzen. Aber abgefangen. Wie eine Gazelle. Abgefallen. Eine Gazelle. Leicht Ausfallschritt, hä? Hier ist aber Hanglage. Guck das bloß. Ja, ich bin gespannt. Zu hoch oder was? Scheiße. Pass auf, Dein Kissen. Dein Kissen. Guck mal hier, Rucksack abgedeckt mit der Plane. Hukari. Alles am Start, oder? So, reiche mal mir mein Getränk. Zum Wohl. Das ist leer. Ach so, So reiche mal jetzt verstehe ich. Zum Wohl. Wohl. Oh. Morgen. Guten Morgen. Kannst du mit dem Stock abschlagen. Ich habe auch heute Nacht offen. Zum Wohl.
Ja, ich habe noch. Restlichen Flüssigkeiten nochmal ausschütten. Natürlich. Ist doch jemand ein Marshmallow? Oh ja. Nimm. Hat zusammengehört. Ne? So Leute, das war's für heute. Vielen Dank, dass ihr dabei wart. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Wenn ja, Daumen nach oben geben. Wer das noch nicht gemacht hat, abonniert den Kanal, sonst gibt's aufs Maul. Und ansonsten sage ich mal, bis zum nächsten Mal und Glück auf! Glück auf, Ficky Ficky. Glück auf! Nur Ficky Ficky.